Rossi Fremont. Sie hatten so viel vor mit dem Viertel. Gebracht hat's nur, dass jetzt alle Banden unter einem Dach sind. Von der Stadtteilgemeinschaft bleiben nur noch Wohnblockgemeinschaften. Was ist mit den anderen? Die spielen mit oder ziehen weg. Ich werde mich mal umsehen. Herausfinden, was die so machen. Ja, du lieber Gott. Jetzt möcht der da rein. Und da muss ich drei Terminals deaktivieren. Damiens IP zeigt irgendwo hier hin. Die Typen haben das zu einer Festung ausgebaut. Oh. Allein komme ich da nie rein. Okay. Ich schleich mich in ihr Netzwerk. Von der Weite schon erkennt schon. Dann können wir einen Blick hineinwerfen. Was ist dein Problem? Grad die Frage. Schleichen oder ballern? Eigentlich tät ich erst mal schleichen. Wenn möglich. Ah, hör nicht auf mich. In Wahrheit bin ich grad völlig besoffen. Hey du, warum ist es auf der Alm so schön? Wegen den Almmosen. Ja, verstehst du? Pass auf, das Terminal. Herrgott! Kannst du nicht aufpassen? So, guck mal. Eine Festung. Kommt da nirgends rein. Die haben wegen mir schon alles abgeriegelt. Den hab ich geplündert. Okay, Buam, bin drin. Das ist doch kein Klettergarten. Es ist kein Spielplatz, Junge. Aber sonst geht's gut, Kumpel. Ey, kannst du mir aushelfen? Saboteur. Nochmal gleich. Oh ja, immer her mit dem. Oh Mann. Hey, hast du ein paar Cent für mich? So gut, fort is er. Hat sich mit den besten Grüßen verabschiedet. Ist das arschkalt. Oh, Kumpel, schau weg. Ah, fuck, Mann, das tut verdammt weh! Und dann hammer das letzte Terminal. Der Mason. Die Scharfschütze, geht nimmer. Wie sieht's denn aus? Die Viceroys haben das cTOS in Rossi Fremont deaktiviert. Sie haben es komplett umgeleitet. Und nicht nur das cTOS ist offline. Das ganze Gebiet. Diese Leute. Man kommt sich vor wie in einem Kriegsgebiet. Das erklärt, warum Blume nichts repariert. Blume hätte das Geld, sich darum zu kümmern. Das passt nicht. So, jetzt haben die Herrschaften da oben einen Sniper. Oder besser gesagt zwei, gell? Da hinten rundum? Nee, gut, oder? Schaut schlecht aus. Lucky glaubt, dass sich alle Probleme mit einer Waffe lösen lassen. musst es mal begreifen. Dieser Rächer. Un es müsert. Das ist die neue Art von Killer, mit der wir es zu tun haben. Wo ist denn der? Da drin? Eine Waffe kann nur ein Oder da hinten? Wenn du jemanden schnell töten musst. Scheiße, was, wenn du deinen Gegner nie siehst? Oida. Was, wenn er dich erledigt, ohne dass du ihn triffst? Mir wird das nicht passieren. Und ich werde in der ersten Reihe sitzen, wenn er den Clown. Ich kann zwar oberlümmeln, aber dann ist der Deiwel los. Mein Kram ist sicher. Im wahrsten Sinne. Kann mir gar nichts. Ja, bitte, wie schaut denn aus? Die Hechtnummer? Noch hat's keiner mitgekriegt. Vorsicht, ich komme. Oida. Der Hampelmann. Wie krieg ich den weg? Den könnte man sprengen, gell? Dann haut en ober. Diesen Vollpfosten. Der schaut do umi. Un der lugt genau do ober. Was war das? Vorsicht, ich komme. Der tobt von hinten. Zwei ist gut. So, das ist Nummer 2. Dann fehlt mir grad noch eins. Und noch ist die Lage ruhig. Bissje ablenken. Der Michael. Und der Michael schleicht jetzt. Er grad da hinten. Trifft aber schlecht. Da liegt der andere rum. Wie schaut denn aus? Hört er das? Scheinbar nicht. Freunde, war nix. Arbeitsunfall. Wie schaut denn aus, seht er den? Jetzt, wenn er sich nicht umdreht, dann haben wir's. Und das ohne Probleme. Fast geschafft. Ich glaube, die Viceroys werden von Chicago gewaltig unterschätzt. Die Typen wissen, was sie tun. Also wird alles noch komplizierter. Ja. Langsam mache ich mir Sorgen, was wir da drin finden. Das Tor is offen, hat er gesagt. Wo is das Tor? Da hinten beim Turm. Wie schaut denn do aus? Freibahn? Ganz gut. Du, wart einmal. Also, außer Betrieb. Die haben schon ausgeräumt. Ruf nur weiter. Interessiert keinen. Lass ich dir doch mal so richtig heiß besorgen. So, das is wieder mal ein CTOS-Turm, oder? Tät ich sagen. Hey Baby, suchst du ein bisschen Spaß für heute Nacht? Wo willst du denn hin? Na gut, Wer quatscht da? Ich guck mal, was Rossi Fremont so versteckt. Alles klar, los geht's. Mein Vermächtnis. Iraqs Vermächtnis. Lucky Quinn bekommt den ganzen Rest. Ja gut, fort simmer. Scheiß Mumi und sein Ja, das mit Bravour gemeistert. Er lebt immer noch in den wilden Zwanzigern, der Typ. Ich hab ein paar Deals mit dem alten Sack am Laufen, aber ich vertraue ihm. Und er mir nicht. Fuck. Immerhin sprechen wir dieselbe Sprache. Das sollte reichen. Ja, wir sind verbunden. Jetzt kannst du einen Blick nach Rossi Fremont werfen. Danke für alles. Du warst eine große Hilfe. Hey, einem Abenteuer kann ich nicht widerstehen. Notrufzentrale, worum geht es bitte? Nein. Kommt schon, kommt schon, wir brauchen die Bullen hier. Ich muss da rein. Ein paar Antworten. Er braucht die Bullen? Warum? Wegen mir? Und sobald du deine Antworten hast, was dann? Dann finde ich raus, wer dahinter steckt. Und sorge dafür, dass sie bezahlen. Jeder Einzelne, der mit Linas Tod zu tun hat. Scheiße, Trouble. Ja, ich bin da. Okay, ich sehe dich dann. Bissel verstecke. Und jetzt steht der. Jetzt das Gebiet westlich von euch. Da vorne. Das ist Zeitverschwendung, er ist weg. Wir drehen um. Moment. Nächste Mission. Wo muss Bulldog gehen? Scheiße, mal wieder rumgefahren. Machen wir so, gell? Schnellreise. Tobias, woher hast du diese Nummer? Du bist dieser Rächer. Das ist eine riskante Behauptung. Ja, Mann, genau das ist die Stimme. Hast mir eine scheiß Angst eingejagt beim ersten Mal. Hör zu. Ich hab da was, was dich vielleicht interessieren könnte. Ich hab herausgefunden, dass die Polizei mehr Waffen auf die Straße bringt. Was soll das bitte heißen? Ich hab da was mitgehört. Die verkaufen das Zeug kistenweise. Undercover. Warte, sowas hab ich mal gesehen. Findest du die Quelle? Ja, genau. Aber nachsehen musst du selbst. Nur eine Sache. Du erwähnst mich in deinem Manifest. Ich habe gar kein Manifest. Das kommt noch. Der Waffenhandel. Finden Sie alle neun Kisten. Ne, Mann. Die Kisten kannst du selber suchen. Wir müssen nämlich in der Hauptstory weiterkommen. Und dauert es grad wieder ewig. Hey, schau, sie hat ein bisschen aufgeräumt. Bist du fertig? Du hast, was du brauchst? Soweit schon, ja. Okay, hör mal, ich verstehe, wenn du Angst hast. Ich hab keine Angst. Keiner bat mich zu bleiben. Gut, aber niemand bat dich zu gehen. Da musst du dir mehr Mühe geben. Ich könnte Hilfe brauchen. Ich brauche deine Hilfe. Wie ein Team? Klar, wie ein Team. Du arbeitest nicht gern im Team. Nein, tue ich nicht. War das so schwer? Nein. Dann mal los. Okay. Also los, dann mal rein. Vielleicht finden wir was. Sicher, dass die IP da ist? Sie ist da, in den oberen Etagen. Wie kommen wir da hin? Ja, pass auf, der Ursprung von Damiens IP-Adresse. Wo ist er? Komm schon, Mann. Ich muss ihn sehen. Ich muss ihn sehen. Hast du mich beim ersten Mal nicht verstanden, oder was? Hallo? Sieh dir das an. Sie haben den ganzen Ort verkauft. Scheiße, die Hackernummer. Das sind keine einfachen Gangmitglieder. Jetzt muss ich. Möcht dann hin. Ich muss da oben. Jetzt. Bis an die Zähne bewaffnet. Das ist eine Festung. Wird nicht leicht, da reinzukommen. Hey, Mann, was hast du? Der McNeil. Notloser. So schaut aus. Das hast du schon mal gemacht. Ich geb nichts zu. So, wir huschen wieder von Cam zu Cam, gell? Wie meistens. Da muss ich hinter. Hörst du mich, verdammt noch mal? Machst du den Fahrstuhl kaputt, oder was? Du weißt genau, wovon ich rede. Verdammtes Arschgesicht. Du bist doch der Einzige hier. Hör auf mit diesem Scheiß. Kauft sich Pillen. Hast du mich verstanden jetzt, du Ficker? Sie baut Mariana an. So, da hacken wir wieder. So, wie schaut's denn aus? Komm schon, komm schon. Ich mach dich platt, Alter. Schau her. Far Cry. Blood Dragon. Kein Wunder, du spielst ja auch den ganzen Tag. Ich hab 15 durch. Komm schon. Hast du lange keinen mehr weggesteckt, hä? Verstehe Sie, dass es so schwer ist, den Scheiß zu modifizieren. Wir müssen die Maschinen für die neuen. So, mal, na los, schön. Schäferschnünnchen. Und? Wie schaut's denn aus? Dort ist Ziel. Hey Mann, das ist alles nur ein Missverständnis, okay? Irac hat... Oh Mann, du musst... Ach komm, das ist nur... Hör mir doch zu, ey! Und, sin mer drin? Noch nicht ganz. Hier lebten wirklich Menschen? Und sie starben auch. Nein? Wollen wir was trinken gehen? Na, vielleicht. Ich geb dir nichts nach. Du bezahlst. Nein? Wieso nicht? Aber ich bezahl doch. Dann, ja. Hey, du hier. Nackte Puppen. Zurück an die Arbeit. Eine Peepshow. Willst du? Nein, danke. Ist guter Shit. Aber wie komm ich da hinter? Das ist gut. Was? Was? Beobachtest du mich? Beobachtest du mich wieder? Ja, und, willst du auch was? Mehr habe ich nicht, das ist meins. Alles da drüben gehört dir. Also So, der marschiert jetzt. Da ums Eck. Versuch mich zu verarschen. Ich hab nichts außer meinem Wort und meinen Eiern, Nigger. Oh ja, Motherfucker. Genau so sieht's aus. Ich hab dich, ich hab dich. Gar nicht. Da. Die IP-Adresse kommt aus diesem Raum. Da ist ein Kartenleser dran. Scheiße. Der Schlüssel ist in seiner Marke. In seiner Marke. Komm ich da nicht. Hör zu, dir hat keiner was geklaut, Junge. Hol deinen Boss ans Telefon. Das wird einen Moment dauern. Dann nimm dir den Moment. Bedbug, schwing deinen Arsch hier rein. Mann, ich sagte doch, du sollst das wieder zurückbringen. Nur, dass du... Der Scheiß bringt's nicht. Weißt du noch Grandmas Bulldogge? Die hässliche kleine Tülle? Fathead. Hey, der kam immer angerannt, wenn man ihn gerufen hat, ne? Aber er hat auch immer überall hingepisst. Ja, ja. Verstehst du mich? Yep. Nein, tust du nicht. Hör zu. Du verdirbst mir das Geschäft. Und was glaubst du, was wichtiger ist? Zwischen dir und dem Business. Mister Quinn ist jetzt dran. Mister Quinn. Business. Oh, Kumpel, auf geht's. Mich du rein. Ich überließ Ihnen meine Waren und die Security. Und zum Dank stehlen Sie meine Gästeliste. Ich lasse mich nicht ausbooten. Jo, chill, so ging das nicht ab. Ich glaube, Sie missverstehen. Wir haben eine geschäftliche Kooperation. Ihre Gäste sind meine Gäste. Hören Sie, wir besprechen das alles bei der Auktion, okay? Seien Sie kein Iltis, Mister Irac. Wo ich herkomme, haben wir die Viecher abgeknallt. Der verdammte Hampelmann kann mir mal die Eier kraulen. Und was verfickt ist ein Iltis? Das ist ein Wiesel. Der Wieselprofi. Wiesel. Ja gut, man sollt am besten keine Wieselwitze mache. Die könnten schlecht ankommen. Der reißt bestimmt keine schlechten Witze mehr. Sonst noch was? Ich weiß nicht, wie du in die Anlage kommen willst. Erst recht nicht zu diesem Raum. Selbst die Sicherheitsschlösser an den Türen sind verschlüsselt. Dieser Fettsack, Bedbug, der wird für mich da reingehen. Einfach so. Und warum sollte er das tun? Ich wette, ihn trennt nur ein Fehler von einer Kugel im Kopf. Und wenn er den Fehler macht, werde ich es aufnehmen. Geht nichts über Erpressung, um jemanden umzudrehen. So, das war jetzt die ganze Mission, oder wie? Wo muss Bulldog gehen?